Wir blicken zurück auf das Hamburger Stadtderby vom vergangenen Freitagabend, welches eine brisantere Ausgangslage nicht hätte haben können. Beide Fanszenen starteten mit einem Marsch zum Volkspark in die wichtige Partie und betraten je frühzeitig ihre Blöcke. Die Gäste um die aktiven Gruppen positionierten sich größtenteils im Oberrang und hatten jede Menge Freunde dabei, darunter Ultras aus München, Lüttich, Bremen, Marseille und von Hapoel Tel Aviv. Während die Spieler sich zum Warmmachen auf den Platz begaben, ging das erste Gesangsduell auch direkt los, wobei auf der Nordtribüne bereits die ersten Rauchschwaden inklusive Blinker und Fackeln entzündet wurden. Auch die kurze Rangelei zwischen Spielern und Trainern beider Teams auf der Mittellinie sollte zeigen, wie angespannt beide Lager auf diesen Tag doch waren. Ein simples Nur-Wir-Spruchband prangte dann zum Intro auf Seiten der FCSP-Fans, wohinter sich dann nur wenig später über 60 Fackeln entzünden sollten, welche ein gutes Gesamtbild ergaben. Die Szene des HSV hingegen zeigte eine Choreografie unter dem Motto Festung Volkspark, wobei dieser inmitten von Wellen dargestellt wurde. Als lustige Anekdote versenkte der HSV davor ein kleines mit einem St. Pauli-Fan bestücktes Schiff und schoss dieses ab, wonach schwarzer Rauch aus dem Block qualmte. Dies sollte augenscheinlich eine Anspielung aufs Hinspiel sein, bei welchem die Südkurve um USP eine Choreo mit genau diesem Schiff präsentierte. Während beide Szenen lautstark in die Partie starteten, ging es auch auf dem Rasen heiß her. Gleich zweimal hatte St. Pauli dank des Videobeweises Glück, dass es nicht schon 1:0 stand. Auch auf den Rängen leuchtete und funkelte es fast durchgehend, wobei vor allem die Nordtribüne nahezu jede Minute fackelte. Vor dem zurückgenommenen zweiten Tor zeigten die Ultras der Heimseite eine große Wäscheleine in Form von an einem Stofffetzen befestigtem Material von Braun-Weiß. Das Besondere dabei war, neben sämtlichen Ultra St. Pauli-Artikeln auch gut 20 Sturmhauben und Schlauchschals der FCSP-Ultras, die die Rauten offenbar in jüngerer Vergangenheit erbeuten konnten. Während der Großteil der Zuschauer im ausverkauften Volkspark bereits mit einem torlosen Derby rechnete, konnte Glatzel dann kurz vor Schluss doch noch einnicken und den Stadtsieger vorzeitig küren. Das würdigte die Nordtribüne, die direkt nach Abpfiff dann ein großes "Die Stadt gehört uns" transparent emporhielt und drumherum noch einige Kilos an blauem Rauch entzündete. Nachdem die Rauchschwaden verzogen waren, feierte man noch über 10 Minuten mit der Mannschaft unter weiterem Einsatz von dutzenden Fackeln. Auch wollen wir nicht unerwähnt lassen, dass das gezeigte Material der Südkurve St. Pauli nach dem Spiel noch auf Heimseiten verbrannt wurde, was teilweise 2 Meter hohe Flammen verursachte. Für mehr solcher Videos abonniere doch einfach diesen Kanal.